Das hast du nicht gesehen. Ich hab wirklich nichts gesehen. Hey Leute, was geht ab? Mein Name ist KF und ich mach heute die Finish the Lyrics Challenge hier bei Dickstar Pop. Und ich würd lügen, würd ich sagen, du wärst mir egal. Okay. Airwaves sind mein Jeans und Trikot von Sisu. Original wie den Lina Beuys. Nein, wir sind nicht wie du. Wish, wish. Ähm, Künstler ist, ähm, wie heißt er nochmal? Mit P irgendwas? Äh, nicht Pasha? Nee. Irgendwas? Scheiße. Der Song heißt auf jeden Fall Airwaves. Ich krieg den Künstler grad nicht zusammen. Pasha nimmt. Ja, geht mega ab. I gotta get you out this way you get there when you fall in love. No one ever said how good it hurts. Nico Santos. No one ever said how good it hurts. Ja, na, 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 na. Oh, warte. This is what you get when you fall in love. Play with fire. Ja, Mann. Sehr gut. Geil. Was ich gefühlt, was ich, das ist so komisch das so zu lesen, Mann. Als ich gefühlt hab, das geht niemals, geht niemals vorüber. Stehst du mir gegenüber, weiß ich. Na, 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 na. Das geht niemals vorüber. Stehst du mir gegenüber, weiß ich. Boah. Wie könnte das sein? Ich hab absolut keine Ahnung, wie der Satz weitergeht, leider. Wirklich null. Ähm. Ist das ein Typ? Ja. Das ist ein Sänger mit einem DJ-Duo. Ah, okay. Krass. Äh. Und du kennst die alle. Wenn's jetzt weiß, mit Achterbahn. Ja, normal. Äh. Du tust mir so gut. Ja, okay. Krass. Was ich gefühlt hab, das geht niemals vorüber. Stehst du mir gegenüber, weiß ich, dass es so bleibt. Ey, ich wollt sagen, dass es so bleibt, aber ich war mir absolut nicht sicher. Krass. Dass ich, das ist so, ja doch, das macht ja Sinn. Krass. Okay. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Justin Bieber mit Sorry, natürlich. Bist du Justin Bieber Fan? Ja, super Typ. Geil. Ich fand diese, wie hieß es, Natural Videos oder so, die er jetzt da noch rausgebracht hat zu dem Album. Äh. Wie hieß es, Natural Video? Keine Ahnung. Aber wo er einfach immer nur an irgendwelchen geilen Orten unterwegs ist und da performt. Sehr, sehr nice. Sehr sympathisch. Das neue Album irgendwie mega nah dran hatte man das Gefühl. Richtig gut. I say, oh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I'm in your touch. I'm blinded by the lights von The Weeknd. Ja. Nach allem, was war, bist du nicht mehr da und ich wünschte, du wärst mir egal. Die Nacht leuchtet schwarz, bringst mich um den Schlag. Celine mit Tränen aus Kajal. Ich fand die, ähm, die Nummer fand ich richtig gut. Die davor fand ich auch schon geil. Und jetzt das mit Ufo ist natürlich eine wilde Kombi auf jeden Fall. Super Stimme, ey. An deiner Seite will ich bleiben. Geh durchs Feuer und alle Zweifel. Mit allen Träumen und allen Sorgen. Heute Morgen und Übermorgen. Und der Song heißt, glaube ich... Heißt der Heute Morgen und Übermorgen von Mark Forster? Ja. Alter, was? Achso. Guck mal, wie wir funkeln. Eiszeit. Küsschen auf die Wange. Highlight. 808. Bass ist der Vibe. Die Lichter der Stadt. Würde ich jetzt irgendwie sagen. Leuchten... Was reimt sich auf Vibe? Weiß? Lichter der Stadt. Leuchten. Wei... Guck mal, wie wir funkeln. Eiszeit. Küsschen auf die... Ah, es ist Rap auf jeden Fall. Es ist Shirin Davids. Äh, Lichter der Stadt. Die Lichter der Stadt über uns oder irgendwie sowas. Die Lichter der Stadt. Was könnten sie denn machen? Funkeln. Leuchten. Ich weiß es nicht. Weiß ich nicht. Shirin David. Ich glaube, die letzte Single von dem Album. Kann das sein? Wo sie in dem Friseursalon sind. Wie hieß der Song, Alter? Keine Ahnung. Songtitel weiß ich gerade nicht. Die Lichter der Stadt ziehen vorbei. Na klar, sie ziehen vorbei. Shirin David mit Brillis. Ski, Ski. Wir sind keine fremden Leute, doch bisschen mehr als beste Freunde und Baby, was du mir bedeutest, kann ich nicht mehr leugnen. Von AKF. Ich würd lügen. Mhm. Wer ist der Typ? Wir sind keine fremden Leute, doch bisschen mehr als beste Freunde. Und Baby, was du mir bedeutest, kann ich nicht mehr leugnen. Ey. Jo, danke fürs Zuschauen. Schreibt doch gerne mal in die Kommentare, wie viele Songs ihr richtig erraten habt. Und vergesst nicht, dicksterpop zu abonnieren. Und bis dahin. Viel Spaß. Peace. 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 pentrufl trailh club. Peace. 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 ESE. Vielen Dank.